Es ist ein Menschenrecht, in der Not von anderen Menschen Hilfe zu bekommen. Egal, ob Betroffene Schutz brauchen vor Verfolgung, wegen Gesundheit, ihrer Religion oder Hautfarbe. Da haben die Türkei und ihre Bevölkerung in den letzten 10 Jahren am meisten Menschlichkeit gezeigt. Es gibt weltweit kein anderes Land, welches über 5 Millionen Flüchtlinge aufgenommen hat. Die Türkei gibt weltweit am meisten finanzielle Mittel für humanitäre Hilfe im Ausland aus. Als humanitäre Hilfe bezeichnet man Maßnahmen für jede Hilfe zur Versorgung für Menschen in einer menschlichen Notlage, die über eine Erstversorgung hinausgehen. Sie findet überwiegend in der Dritten Welt statt und wird von staatlichen und nichtstaatlichen Organisationen durchgeführt und finanziert. Es wird unbegründet viel Negatives über die Türkei in europäischen Medien berichtet. Aber bei Menschenrechten stehen die europäischen Staaten leider sehr schlecht da. Am letzten Gipfeltreffen für humanitäre Hilfe im Jahr 2016 in Istanbul hatte die türkische Regierung den Grundstein gelegt, wie man humanitäre Hilfe richtig durchführen soll. Die Türkei stellt sich solidarisch auf die Seite der afrikanischen Staaten und ruft auch an diesem Gipfel den Kampf gegen Kolonialismus und Imperialismus aus. Die türkische Regierung greift seither den afrikanischen Staaten unter die Arme und zeigt ihnen den Weg aus der Kolonialherrschaft. Afrika soll nicht mehr ausgebeutet werden, so der Präsident der Türkei. Die Bodenschätze sollen jenen Ländern gehören, in denen sie sich auch befinden. Die Türkei baut Schulen und zeigt den Afrikanern, wie man die Bodenschätze vor dem Verkauf ins Ausland veredeln kann. Die Türkei schenkt afrikanischen Ländern vollständig ausgerüstete Ambulanzen, damit sie ihre Gesundheitsversorgung verbessern können. Auch in der Corona-Pandemie hört die Türkei den Hilferuf der NATO-Mitglieder und hilft über 120 Ländern mit Beatmungsgeräten und weiteren Gesundheitsartikeln aus. Damit zeigt sich die türkische Regierung im Namen des türkischen Volkes als Unterstützer der notleidenden und unterdrückten Völker. Und das nicht nur in Afrika, sondern in der ganzen Welt. Und genau diese Haltung des türkischen Präsidenten macht ihn angreifbar für die andersdenkenden Staaten, wie wir es in den Nachrichten Europas und den Vereinigten Staaten und ihren Verbündeten sehen können. Die Türkei hält dennoch nichts davon ab, in Somalia und anderen Ländern Flughäfen und Krankenhäuser zu bauen. In verschiedenen afrikanischen Ländern wurde eine nachhaltige Wasserversorgung installiert, sodass die Einheimischen weitere eigene Brunnen ohne Hilfe vom Ausland erstellen können. Wie zu Zeiten des Osmanischen Reiches ist auch heute die Türkei bei der humanitären Hilfe ganz klar führend.